Jeder hat mich belogen zu meinem Versprechen. Die gesamte Generation ist in 2000 Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge. Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Nicht als Feiglinge, Verräter, Versager. Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheimlich. Die Generalität des Schmeiß des deutschen Volkes. Sie ist ohne Ehre. Bitte gerne. Jetzt beruhig dich doch. Großadmiral Dönitz wird gut erfreut sein, wenn ich ihm Meldung mache. Der Führer scheint ja ein ganz ausgezeichneter Verfasser. Diese Energie? Ja, in der Tat, das ist erstaunlich. Er ist und bleibt eben der Führer. Dabei gab es noch gestern Gerüchte, er hatte eine Art Nervenzusammenbruch. Tja, wie Sie selbst sagen, Gerüchte. Wie man hört, soll ja das V2-Raketenprogramm bald die große Wende bringen. Die Reichweite der neuen Rakete soll ja kolossal sein. Wann ist denn damit zu rechnen? Tut mir leid, ich möchte nicht darüber sprechen. Schmeiß des deutschen Volkes. Sie ist ohne Ehre. Note, baked beans should not be used as an excuse for fireworks. As said, there are 3 attributes who can cause nuclear famine with their flatulence. So, baked beans are illegal across the entire globe until further notice. Because if any of those 3 attributes make their way to the Bean Foundation, then the world will be in pieces. But on that serious note, here's a song by songsmith Elvis Presley. Well, I heard the news. Ну, по всему гестапо, вражеские жучки. Даже на крыше. Чё говорить? Супер работают ребята. Школу не проколбасишь. Так, ладно, продолжайте. Господа, он ведь голимый шпион. Вы перед тем, как изменой родине стремать улики, подтянули? К сожалению, прямых улик нет. Иначе вам грозит интимная эпиляция и резкое смягчение стула. Ich heiße Traudl, ich komme aus München. 22, mein Führer. Ja, der schleicht ja dann gleich wieder ab. I have the illegal beans. Zu der ich heute den ersten Drehtag habe. No way, this is illegal. Someone could be watching us. Boys, bitch! Иначе вам грозит интимная эпиляция и резкое смягчение стула.
Иначе вам грозит интимная эпиляция и резкое смягчение стула. Ah, mon cœur, c'est cette table. Ah.